Hier sehen wir den Zappelkies-Strand. Der ist ein bisschen durch die Ebbe. Der ist ein bisschen angespannt. Und hier kann man Kilometer weit laufen. Das ist halbe schöne Wetter. Matthias, gefällt dir der Strand? Wunderbar. Sehr, sehr schön gefällt mir der Strand. Wirklich doch. Obwohl der Sand dunkel ist. Der ist total feinkörnig. Also super schön. Die Hammelbocker Füß im Tourmalinosaur-Strand. Traumhaft.